Hallo und herzlich willkommen zu einer neuen Folge GTA Online. Heute mit dabei ist der liebe Ratchet. Oh, da vorne bist du. Oh. Komm, lande auf dem Zug, lande auf dem Zug. Oh nein, nein. Der Junge ist einfach rumgefallen. Ich weiß nicht warum. Aua. Ey, ey nein. Steh auf, du fetterst. Ja, ich bin noch drauf. Jawohl. Was, du, wie sind wir noch auf dem Zug? Ja, ich bin wieder drauf. Ich hab's auch drauf geschafft. Ah, Junge, jetzt raus, Alter. Na, komm her, du. Komm her, hallo. Du weißt schon, dass wir das nichts machen, weil wir denselben Sieb... Oh, fuck. Na, komm her, du. Komm her, du. Oh nein. Aua. Okay, kannst du dich bitte mitnehmen. Schau mal. Hey, Party, Feuerwerk. Oh, hey. Hallo. Könnt ihr mich sehen? Oh, lol. Ich bin hier. Hallo. Ey, hol auf, das U-Bot war zerstört, ey. Das war isst du, gell. Echt? Oh. Meinst du so? Danke. Hallo. Oh, pass auf, Bombe. Oh. Oh, pass auf, noch eine. Oh, shit. Äh, Hilfe. So ein komischer Typ verfolgt mich und ich mich hauen. Der Verrückte. Der Verrückte. Au. Boah, alter. Nein, der... Die verrückte Polizei. Moin, Leute. Okay, ciao. Ich geh zum U-Boot. Nein, bitte. Ich will mit. Hallo. Bitte. Bitte. Ey. Ja, dann schick ein. Ich würd ja gern. Warum hab... Ah, du Arsch, du hast drei Steuern. Ich verrasch. Ja, möglicherweise. Hallo, U-Boot. Anscheinend kann ich dich nicht treffen, aber... Äh, warte. Ja, ich kann das Boot. Oh. Alter. Das sah saugeil aus. Oh, warte. Sorry. Ich fahr. Du Arsch. Alter, komm, so eine Luxuskarre. Die geb ich dir nicht. Du machst da immer Unfälle. Schau mal, das passt mir zum Beispiel nicht. Hoppala. Das war eine Ausnahme. Ich hab jetzt gestern meinen Führerschein gemacht. So, guck. Alles regel... Oh Gott, nicht einmal umgedreht. Also siehst du mal, ne? Wie gut ich Auto fahren kann. Hoppala. Hoppala. Junge, schau doch, wo du fällst, du Affe. Ich fahr ganz normal. Oh. Hoppala. Hoppala. Oh. Ja, das Auto war auch mal schön. Hui. Das hast du jetzt voll gebraucht, Alter. Scheiße. Oh, da bin ich. Hallo. Wieso bin ich so hässlich? Ja, viel besser. Hallo. Guten Tag. Fahr hinterher. Alter, geil. Aber ich... Aber solche finde ich doch geil. So schiebst du jetzt auch auf dieser Insel. Alter, überall wachen. Ja. Oh. Oh. Upsala. Ja. Alter. So. Oh. Nein, ich sollte... Hallo. Ich möchte doch nur oben drauf. Lass mich doch da drauf. Ja. Okay. Kannst du weiterfahren. Ich präsentiere euch keine Musik. Ja. Da ist keine Musik, weil er keine Musik macht. Oh. Ja. Komm mit tanzen, Alter. Oh. Ja. Wo bist du? Aber ich glaube, wir machen dann in der nächsten Folge weiter. Also Leute, wenn ich die Folge gefunden habe, dass ihr mir gerne ein Like da habt. Abonniert beide Kanäle, um nichts mehr zu verpassen. Und dann bis zum nächsten Mal. Tschüss. Haut rein. Ciao.